So, da bin ich wieder. Hallo miteinander, herzlich willkommen zum kleinen Gaming Let's Play Minecraft. Da, ich bin ein bisschen am Holzfarm gewesen, logischerweise, da, ja, bla bla bla. Und dann kommt die Setzling dann später wieder hin. Ist jetzt ein bisschen blöd, nur zum Anfang gewesen, ich habe jetzt gerade gemerkt, hätte ich vielleicht noch zuerst selber gehen. Ja, sorry. Da könnte ich auch mal bei Erde so Erde drauf tun, dass es wieder schön aussieht, das muss ich unbedingt auch noch machen. Aber die Minimap ist so göttlich. Wo ist mein Boot hin? Egal. Wie findet ihr eigentlich die neuen Texturen? Stein und Holz? Egal, auf jeden Fall. Auf jeden Fall, wow, die Hühner. Chicken. Schaut es euch an. Das habe ich gemeint mit den Eiern. Ich habe jetzt 0 Eier gehabt, oder? Oder hast du Eier gehabt? Ja, keine Ahnung, auf jeden Fall. Auf jeden Fall komme ich jetzt hier weg. Jetzt da ziemlich viele Eier. Jedes Mal. Das Problem ist, ich muss ja für diesen Ort muss ich es immer wieder rüber tun. Da wollte ich eigentlich nicht unbedingt. Also, das ist ein bisschen blöd. Komm jetzt mal, alle Eier. Ja, komm, das langt jetzt mal. Und da muss ich jetzt wirklich einen Weg machen, verdammt. Weißt du, wieso legen die immer die Eier da rein? Da hat die ganze Zeit jetzt da ein Ei drin. Also ja, ist ja geil, aber... So... Hier, hier, hier... Komm. Wo gehen wir da durch? So, jetzt haben wir da sicher genug. Ja, Musik. Wieso sind da immer die gleichen Lieder? Wahrscheinlich, weil ich noch die in der Playlist habe. Ja, kann schon sein. So, jetzt haben wir sicher genug. Machen wir gerade mal alle, ja. Sicher gute Idee, die alle hinzusetzen. Nein, setzen sie einfach mal hin, damit das Wasser aufhört, die Hühner zurückkommen. Was wir jetzt sagen, es wird schon wieder Nacht. Nein! Jetzt wollen wir schauen, ob die Hühner zurückkommen oder nicht. Aber es sieht geil aus, muss ich sagen. Oh, sie kommen wirklich zurück. Voll geil. Yeah, das ist immer geil. Sonst können wir ja da noch ein bisschen nachhelfen. Hehe. Und da noch ein bisschen mehr Hühnchen produzieren. Aber das sollte ich nie vor dem Schlachten machen, weil sonst hat sie klein und die bringen einem ja nichts, wenn wir die schlachten. Wow, aber das war, was ich mit Eier gemeint habe, da bringt es vielleicht auch noch. Scheiße, jetzt komme ich aber nicht mehr raus. Nein, weg da! Kommt, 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 Hühnli. Dann müssen wir noch schnell die Eier da verschiessen. Und die auch noch gerade. Die könnten wir auch noch gerade verschiessen. Die eigentlich auch noch. Ja, komm jetzt mal, lass mich mal in Ruhe. Mann, aber die sind schon nervig, oder die ganze Zeit. Okay, die, die das Wenige, was jetzt da noch hat. Wie haben die da geschafft, da hinterher zu kommen, Mann? Da muss ein verdammter Drang gegeben haben. Aha, ja, das Wasser hat's, aha, das Wasser hat's bis dort getrieben, jetzt check ich's. Da muss ich auch noch irgendwie einen Block drüber machen. Da noch ein Fenster und dazwischen noch ein Fenzding. Wie geht Fenz geht schon wieder? Ah ja, egal, machen wir jetzt mal. Die können wir jetzt schnell killen da. Da haben wir wenigstens ein bisschen etwas. Yeah! Fleisch haben wir. Für was habe ich überhaupt... Ich habe ja eh schon genug Nahrung. Was bringt das schon wieder? Erfahrung? Nicht wirklich, oder? Machen wir da gerade ein bisschen Zeug von mir aus, oder? Da haben wir sicher nichts dagegen, hoffe ich mal. Da, dass wir da uns ein bisschen einrichten können und so. Irgendwie, keine Ahnung wo genau. Wo es ist Nacht, oha. Nein, haben wir noch keine Schaufel? Nein, Leute, da, wie hat mir das passieren können? Da muss ich jetzt auch noch ein bisschen ausleuchten, weil das ist ziemlich ungesund. Im Moment noch. Das spawnen ein bisschen zu viele Viecher. Also ja, nicht, dass jetzt so eins gespawnt wäre, aber da in der Nähe ist mir ein bisschen zu nahe da die Grenze, wo sie anfangen zu spawnen. Ich einfach ein bisschen ringsum überall. Der Kreis wird jedes Mal ein bisschen ausgeweitet, wenn ich da irgendwie etwas mache. Wow. Der Kreis des Lichtes. Da oben. Ja, komm, das ist schon gut so. Schon besser als vorher, würde ich sagen. Nein, wir sind... Könnt ihr mir sagen, wie die Hühner da hingekommen sind? Sie können doch gar nicht über... Wie sind jetzt die über die Fenster gekommen? Das ist eben das Problem, dass sie über die Fenster irgendwie doch hier kommen, oder? Okay. Ja komm, jetzt gehen wir da weiterbauen. Ich würde sagen, nein, das geht überhaupt nicht so. Also ein paar Sachen. Zuerst brauche ich mal eine Schaufel. Brauche ich einen Repeater und so. Und schlafen sollte ich vielleicht auch. Da kann ich, aber so kann ich selber sicher nicht weitermachen. Moment. Komm, komm, komm. Da Haus. Down. Ja, nein, das ist jetzt nicht gescheit, wenn ich jetzt noch Schäfchen farmen. Nein. Doch, nein, doch, nein, doch, nein, doch, nein. Kaktus muss ich eben auch noch finden, stimmt. Genau. Machen wir da noch ein paar Dinger wieder. Holy shit. Noch ein paar Fensters. Was ich wollte sagen. Vielleicht noch ein paar Fence Gates, aber das ist nicht wirklich so extrem wichtig. Fenster kann man immer nicht unbedingt brauchen. Ja doch, komm. Kann ich sicher wieder mal brauchen. Falls ich sie jetzt nicht brauche. Repeater, wie machen wir das schon wieder? Cleanstone, Redstone und vielleicht mal Redstone Fackeln, kann das sein? Und das noch am richtigen Ort, ja. Ja, jetzt ist Streifel. Die Farm sieht geil aus. Die Weizenfarm sieht geil aus auf der Minimap, muss ich sagen. Moment, über die Minimap mal zum 1. Da sieht man ein bisschen mehr. Geil, hä? Sieht doch schon easy aus. Ja, okay. Das ist aber ungewohnt, da muss ich mich echt noch dran gewöhnen. Wow, hey! So ein Enderman. Man klaut einfach einen Dirtblock. Schlimm. So, jetzt hast du überall Hühner. Ganz geil, oder? Dumme Hühner. Jetzt machen wir mal Fenster 2 hoch, oder? Sicher niemand etwas dagegen. Das passiert dann einfach nicht mehr. Hoffe ich jetzt mal, aber... Also... Es wäre ziemlich unlogisch, wenn es immer noch passieren würde. Ich hätte ja gerade überdachen, oder? Mit einem normalen Block oder so. Vor allem wieso mit Fences? Ich habe ja nur Fences gemacht, dass ich nur einen Block brauche, dass ich nicht drüber komme. Aber jetzt mache ich ja doch zwei, weil es nicht geht. So. Und ich habe eigentlich nicht vor, dass ich da jedes Mal unter durchsäckle und Redstone-Fackel hinmache und wieder wegnehme, wenn ich es an- und ausschalte. Da. Eigentlich nicht, nein. Aber jetzt schon. Okay, nein, das ist noch mühsam, was ich gemeint habe. Holy shit. So. Gerade mal schauen, was jetzt mit der Hühnli passiert ist. Ja, komm. Ja, die bleibt so hängen wahrscheinlich. Ja. Das funktioniert aber noch gut eigentlich, so mit Eier und so. Da muss definitiv auch noch höher werden. Und da ist auch nur eins hoch. Oder meine ich da nur? Oder ist es zwei? Nein, es ist eins. Oder auch noch höher. Oder zwar, warte schnell, machen wir da noch schnell fertig. Weil da es noch nicht zu ist, das. Nein. Ah. Ach, hey. Jetzt komme ich natürlich nicht raus, weil ich es extra sicher gemacht habe. Leiter oder so wären irgendwo auch nicht. Wären auch nicht schlecht irgendwo. Moment. So, gerade geht's weiter. Die Hühner schlemmen jetzt wirklich hier hin und die Eier bleiben da hängen, das finde ich noch geil. Und jetzt geht er weg da. Wenn wir jetzt da ist. Oh, nein. Wenn wir jetzt. Nein, jetzt hauen die Hühner definitiv gerade ab. Ich weiß nicht, aber die hauen immer so schnell ab, die sind irgendwie auf da programmiert. Also ernsthaft. Machen wir es doch ein bisschen breiter, hä? Dass sie nicht so schnell verrecken und nicht so weit hinten getrieben werden und so. Ja, komm jetzt. Wenn du abhauen willst, dann hau doch ab. Jetzt habe ich genug Hühner. Ja, so ist gut. Jetzt so, haha. Weil sie keine Chance haben gegen die Strömung. So geil. So ist voll easy. Ja, ich habe nicht wirklich Chance, aber besser als sie. Und dort haben wir noch ein paar eingeklemmte, die muss ich jetzt halt opfern. Immerhin für einen guten Zweck. EP nämlich. Nein. Komm schon. So, funktioniert aber gut, es schwimmen alle da. Ist geil. Komm, stirb. Ja. Yeah. So. Komm. Was ich mir jetzt überlegt habe. Die Leiter ist ja hinten dran. Oh Mann, wie blöd. Weißt du, jetzt komme ich gar nicht raus. Also, sicher komme ich raus, aber theoretisch würde ich nicht rauskommen. Komm jetzt mal. Ich würde sagen, ich mache dort auch einfach Leiter hin. Habe ich noch Leiter? Wäre praktisch, wenn ich gerade noch hätte, habe ich nicht, schade. Aber ich glaube, wir haben jetzt genug gemacht in dem Part, in den letzten zwei Parts meine ich. Machen wir dann mal später weiter oder so. Oder im nächsten. Aber was ich jetzt unbedingt noch muss machen, oder wollte machen: Schäfli färben! Hehe! Nein, das macht schon Freude, muss ich sagen. Komm. Nein, ich will noch schnell das Zeug da deponieren. Es sind nicht so viel Zeug dabei, die ich nicht brauche. Ich tue es einfach da rein. So. Was brauchen wir? Weizen haben wir. Habt ihr gesehen, wie viel Wolle? Schaut es euch an, Mann. Wenn es schnell war, müssen wir halt zurückspulen. 22 Raw Chicken. Schaut es euch an, Mann. Das bringt es schon noch. Also ich weiß nicht, ob man das brauchen kann, nicht wirklich, aber okay, wir gerade die offen nachher. Dann nehmen wir mal den Farbstoff mit. Lapis Lazuli extra parat gelegt. Bone Meal auf jeden Fall. Bone Meal brauchen wir wieder ein bisschen mehr. Komm da, Bone Meal. Dann, was könnten wir so? Ding habe ich eben leider noch nicht. Nehmen wir einfach Fall ein bisschen mit, so wie immer. Ding habe ich eben leider immer noch nicht. Wie heisst's? Inksack brauche ich auch noch. Inksack da. Ding, Mann, was soll jetzt da wieder? Kaktus, genau. Das kann ich dann noch holen, wahrscheinlich offscreen oder so. So, jetzt bevor wir sie. Ja klar, logischerweise habe ich keine Schere dabei. Ah. Schlimm. Das ist ein bisschen ein Umweg, da könnte ich mal einen direkten Weg machen, wenn wir da immer mal links rumlaufen. Komm jetzt runter. Aber so geschafft haben wir gerade ein paar, weil die blöden Scheren gehen die ganze Zeit kaputt. Ist vielleicht jetzt schon ein bisschen viel gewesen, aber ja, egal. Gehe ja eh minen nachher, von dem her habe ich eh genug Eisen nachher. Also ja. So, Zelle. Nein, nein, nein. Ah, hätte ich vielleicht weiter noch nicht in die Hand nehmen. Also. Was haben wir da? Zwei Orange. Drei Schwarz. Drei Schwarz. Drei Schwarz. Drei Schwarz, drei Gelb. Wie viele Orange sind es? 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. 5 Orange! Jetzt färben wir sicher mal eins dunkelblau. Nein, zwei. Ist gut. Ich würde sagen, drei von jeder Farbe am Schluss. Also das Ziel. Weiß sind es. Ja, ich weiß aber nicht, welches grau ist und welches weiß. Die sind 1, 2, 3. Das ist grau. 3 weiße und eins hellgraues. Und eins mittelgraues, hä? Da richtig sind. Dann würde ich sagen, machen wir von diesen drei weißen, einfach, dass es schneller geht, machen wir eins auch dunkelgrau. Wie viele braune haben wir? 1, 2, 3, 4. Braun haben wir auch 4. Nein, 5 sogar. Nein, wahrscheinlich 1, 2, 3, 4, 4, 5. Nein, 4, glaube ich. Wie viele blaue haben wir jetzt schon? 2, hä? Dann haben wir von der braunen auch noch eins blau. Blau sieht geil aus. Und jetzt mit Blau zusammen kann man natürlich da noch so andere Farben machen, so Purple zum Beispiel. Genau. Und Purple, Purple. Ja, das geht nicht, aber das da sollte gehen. Pink natürlich, ganz geil, oder? Was könnte man da noch? Nein, das kann man logischerweise nicht. Hellblau habe ich schon. So, ja, die ganz geile Farbe da haben wir. Nein, grün kann man eben nicht. Grün ist so eine Art Primärfarbe, stimmt. Grün kann man nicht craften. Ist auch nicht schlimm oder so. Was haben wir noch viel? Ja komm, du, egal. Du es jetzt mal vermehren, dann sehe ich, was es gibt. Uah, da hat nie nicht hin, das zu weizen. Ja, klar gewesen. Ich gehe gerade nochmal holen. Zwar, was hat es jetzt gegeben? Eine Orange, hä? Wie viele Orangen haben wir? 1, 2, 3. Das heisst, jetzt haben wir 4, dann machen wir den mal irgendwie violett. Was gibt's? Hat es sonst noch so gegeben? Komm. Was hat es noch so gegeben? Sicher noch anderes gegeben. Komm. Hallo. Nein, das ist ein Gelbes. Gelbe haben wir auch schon 3. He? Also machen wir da pink. So, ran, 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 ran. Wie viele hellblaue haben wir? Cyan und grün und Cyan kann ich jetzt noch nicht machen und hellgrün. Weil mir das Grün noch fehlt, dann mache ich das, sobald ich Kaktus habe. Kaktus vor allem. Jetzt muss ich aber da schnell Weizen abdingseln. Ja, das geht ja nicht so extrem. Wow. Wow. Nicht so extrem lang. Vor allem jetzt mit dem Mechanismus. Wirklich geil. Ist eben geil. Nein, das ist wirklich noch praktisch, muss ich sagen. Mit diesen Sitz kann man echt nichts anfangen. So. Schnell alles abfällen. Ja, jetzt habe ich zum Glück da mal einen Hau dabei, nicht so wie das letzte Mal. Komm jetzt. Nein, jetzt habe ich die falsche, ja egal. So. Ich hoffe mal, das langt. Ja, das hat schon lange. 19. Ja, ich glaube nicht, dass es langt. Ich glaube wirklich nicht, dass es langt, aber egal. Die, die schon verliebt sind im Moment, kann ich ja jetzt glaube ich nicht mehr. Oder die, die schon älter sind. Nein, weg mit dem, sonst komme ich da einfach nicht rein. Puh, die Schöfli halt immer, die wollen immer abhauen. Schaut, wie schnell der Weizen weggeht, wenn ich einfach Rechtsklick mache. Ja, klar gewesen, jetzt ist nicht hinein. Aber jetzt schauen wir mal, was es gibt. Verdammte Massendings. Ja, egal. Blau. Ein Hellblau soll es geben. Hellblau ist sicher gut, haben wir noch nicht so viel. Hellblau ist voll gut. Haben wir 3 Hellblau jetzt, voll easy. Dunkelblau haben wir jetzt glaube ich auch schon 3, oder? Ja, voll. Nein, sogar schon 4. Fällt mir eins von denen noch. Nein, komm, weg da. Eins von denen noch violett. Der hat es jetzt noch so gegeben. Komm. Geilen Zombie. Ja. Ich sehe es doch nicht. Es muss doch noch mehr Kinder geben haben. Schau, Sender, es geht alles Gras weg, das finde ich richtig scheiße. Also ja, ich kann ja eigentlich nichts dagegen machen, die fressen einfach das Gras auf, aber machen wir wenigstens Bone Meal hin, der bringt es ein bisschen mehr. Also der, ja. Komm weg da, nein. Aber so ist es ein bisschen blöd, wenn alles Gras plötzlich weg ist. Ich weiß auch nicht, was ich da dagegen soll machen. Und ich will es eh ausweiten und was mir auch noch auf die Idee kam, ist eigentlich, weil ich so viele Schäfchen habe, mache ich eigentlich gescheiter eine separate Schaf und geh weg. Separate Schaf und andere Tierfarm. Also die Kuh und so könnte ich dann auch schlachten, heisst das? Nein, eigentlich nicht. Die muss ich irgendwie züchten, weiß auch nicht, egal. Wie viel von was habe ich jetzt? Nein, jetzt wird der Part wieder so lang. Komm, ich muss jetzt da noch schnell schauen. Wir haben Schwarz haben wir 3. Gelb, Braun haben wir, glaube ich, wieder zu viel. Wenn ich mich nicht täusche. Ja, Braun haben wir 4. Dann haben wir noch eins von diesen Lila. So, jetzt haben wir auch 2 Violette und 2 Lila. Aber ich würde sagen, ja, es sieht langsam schon recht farbig aus. Jetzt müssen wir nur noch schauen, dass das Grün auch noch dazu kommt. Hey, geht weg, Mann. Geht weg. So. Hat mich gefreut, wieder mal ein paar Parts aufzunehmen. Sagt jetzt, was ich soll weitermachen ab dort. Oder eben das richtige Meinen mal, dass man endlich vorwärts machen und in die Hölle und alles. Oder einfach da noch ein bisschen weiter und so weiter und ob ich jetzt da noch eine zweite Farm soll machen und wo. Und ja, würde ich sagen, ciao zusammen. Bis im nächsten Part. Bis dann.